Aber jetzt gehen wir hier rein und jetzt lassen wir nichts anbrennen. Oh, wir haben drei Tanks und die nehmen ich. Und du bist down. Yes, gang, gang, scheißen. Gang, schiessen. Den gebe ich auch noch gut. Oh. Yes, go home, go home. Wir haben nachgeladen, wir sind heiß und die nehmen wir dort. Ach, schade. Hey, wir sind nicht verwünscht mit unserem geilen Hook. Aber machen wir halt wieder andere Sachen. Oh, die nehmen wir gleich. Ah, wieder nicht. Wieder nicht unser. Aber wir geben dort jetzt dafür mal. Pätzeln wir einfach mal rein. Oh, ist er? Hello. Ja, sie Ulti hat gezündet. Oh! Ah! Schlempeli. Da Schlempeli. Da Schlempeli, du gehörst zu mir. Wo bist du? Du gehörst mir? Dann hau ich ab. Ja! Ah, schade. Ich muss auch schnell wieder mit heilen. Oh, wir haben den Ult. Sehr schön. Und den haben wir auch noch gehäkelt, so wie man das macht. Oh. Und dann kommst du dorthin. Ah, sehr schön. Sehr schön. Jetzt können wir plötzlich etwas. Oh, das Racerli. Das Racerli down. Rechtsklick und tschüss. Oh, komm, ich wollte. Jawohl! Haben wir sie verwütscht. Nehmen wir den nächsten Trauch. Der nächste Trauch. Und wir haben unsere Ulti bereit. Und wir sind heiß. Ah! Nebendran gehückelt. Oh, Schwein gehabt. Was? Diva? Schnell den Trauch nehmen. Du kommst zu mir. Nicht genügend. Oh, jetzt lassen wir ihn chattern. Lassen wir ihn chattern hier. Tschüss. Machen mal Abgang. Den packen wir noch. Euphorisch. Die Euphoria 205 hat mich übermannt. So ist das Leben. Wenn die Euphoria die übermannt. Aber weißt du, jetzt haben wir haben 8 Eliminations gemacht und sind gut und sind erst in der Hälfte des Spiels reingekommen. Das heisst, unsere Teammates lutschen gehörig. Aber jetzt geht's der Kragen. Schlämpli. Mein Hook ist schon wieder parat. Komm, Tracerli, komm, Tracerli. Du kommst zu mir. Der andere will mich, hä? Er will mich, er bekommt mich nicht. Sniperin tot da. Wir können jetzt mal gemütlich heilen. I've got you in my sights. Da oben ist die Hure Widow. Ja, daher, down. Gut. Hoppala. Dann nehmen wir einen Trauch. Nein! Warum nimmt es das mir nicht? I've got you in my sights. Jetzt ist noch fertig. Komm dort runter. Ja! Runterkommen! Nein! Runterkommen! Oh! Sieht gut aus. Willst du mich jetzt? Ja! Da haben wir sie! Tschüssikowski! Abgang machen, please! Einfach einen guten alten Abgang machen! Ah, schön, schön. Ah, schön, komm. Schätzeli, wo bist du? Tracy Schätzeli. Ah, ich will leider nicht können schnäpperle. Nehmen wir noch ein bisschen Drugs. Oh. Oh. Wir müssen mal heilen. Komm, Genji, mach ihn hin. Personne échappe mon regard. Français, bien sûr. Wo ist sie? Oh! Oh, dort will sie mich, hä? Dort will sie mich. Ich glaube, hier kommt. Nein! Das ist ein freches Görli. Hä? Ist das ein freches Görli oder ist es ein freches Görli? Es ist ein freches Görli. Wir gehen jetzt uns wieder hier Ansneakerinio machen. Ah, schade. Schade. Büm, büm, büm. Ja, daher. Ja, bam, delicious. Fräulein, musst du wahrscheinlich nicht mit mir anlegen. He? Ich glaube, ich haue mal ab. Ist der Stammer Fritz da? Du. Ist das ernst? Nein, nein! Ja, nicht genehmigt. Oh, und du kommst da. Oh, Schätzeböhnerli. Ja. Aha. Nein. Wo ist da? Wo ist da? Ich möchte hier dort nehmen. Oh! Schießt noch das Gaggi hinten nachher. Nimm sie! Hau sie weg! So, und wir haben immer unseren Ult, wo wir. Ja. Wir gehen da hinter den Reinhard. Wir geben ihr ein bisschen Schaden. So, das Racerli. Racer-Schätze-Böhnerli. Regt die mich jetzt etwa auf oder so? Ah. Nein. Ah! Haha! Sie hat mich gesingelultet. That biatch has single-ulted me. Brang es an. Brang es Huer an. Aber wir haben immer noch den Ult am Start. Aber ich glaube, wir haben es recht gut gerissen da. So, packen wir da die da. Wir haben es mal hurtig gegeben. Oh. Nice, Double Kill. Du kommst daher. Nicht genehmigt. Nicht genehmigt, nein. Wir brauchen nicht mal unseren Ult, um sie fertig zu machen. Wir brauchen nicht einmal unser Ult. Jetzt gehen wir hier rein und die. Ah, schade, Schätzli. Oh, this wonderful headshot. Bam, bam, bam. Kommen zu mir. Kommen zu mir. Bam, da ist es. Und jetzt werden wir randalieren. Ah, toll. Wir wollten es ein bisschen weg wollen haben von unserer Payload und darum habe ich randaliert.